So, guten Morgen alle zusammen. Wir haben jetzt 5.15 Uhr. Wir haben aktuell 5.17 Uhr. Wir haben 5.20 Uhr und fahren an den Werthersee. Wir haben uns heute Morgen getroffen um 3.30 Uhr und sind 3.35 Uhr losgefahren. Ich halte mich kurz. Die Jungs von ATT sind dabei und die Jungs von F-Town kommen auch noch dazu. 450 Kilometer, dann sind wir da und dann gibt es wieder die nächsten Neuigkeiten. Tschö! So, kurzer Zwischenbericht. 191 Kilometer, 2 Pausen. Kein Staub, flüssig durchgekommen. Also wir sind bald da. Von den fernen Belgen kommen wir. Yippie, yeah. Einmal quer durch die Wüste und das Meer. Yippie, yippie, yeah. Uns will hier keiner haben, doch man darf ja wohl noch sagen, ohne eure Waffen wären wir gar nicht hier. Yeah, yeah. Von den fernen Belgen kommen wir. Yippie, yeah. Einmal quer durch die Wüste und das Meer. Yippie, yippie, yeah. Uns will hier keiner haben, doch man darf ja wohl noch sagen, ohne eure Waffen wären wir gar nicht hier. 10 Kilometer noch. Wir haben es geschafft. 10 Kilometer. Wir haben es geschafft. Rennkontrolle. Vorhanden. Drei Pausen. Drei Pausen. Acht Stunden Fahrt. Acht Stunden Fahrt. Mir geht es super. Ich habe einen Router. Party time und wir stehen vor der Hütte. In der Tür all black wie John Shooter. Wohnhäuser brennen wie Kronleuchter. In den Köpfen der Leute brennt Strohfeuer. Die Kids in die Zukunft vergiss jeden Guru, dann ist sie nur heuchelnde Großmäuler. Auf dem Planeten bekommt ihr nicht jeder ne Chance, no. Ich bin ein Champ für die Kids, denn die Kids in der Uzi verstehen die Songs und sing. Von den fernen Belgen kommen wir. Yippie, yeah. Einmal quer durch die Wüste und das Meer. Yippie, yeah. Uns will hier keiner haben, doch man darf ja wohl noch sagen, ohne eure Waffen wären wir gar nicht hier. Yeah, yeah. Von den fernen Belgen kommen wir. Yippie, yeah. Einmal quer durch die Wüste und das Meer. Yippie, yeah. Uns will hier keiner haben, doch man darf ja wohl noch sagen, ohne eure Waffen wären wir gar nicht hier. Yeah, yeah. Von den fernen Belgen kommen wir. Einmal quer durch die Wüste und das Meer